Nasrin, willkommen zu deinem Lagerfeuer bei Temptation Island. Ui, mein Schatz. Oh, die Arme. Dir ging es die letzten Tage nicht wirklich gut, ne? Leider nicht. Das letzte Schlüsselloch, ja, das war einfach zu krass zu sehen. Und ich habe einfach Zeit gebraucht, um die Bilder zu verarbeiten. Nasrin. Ich weiß nicht, ob du das jetzt hören willst. Aber es gibt noch weitere Bilder von Josh. Alright. Motorboat sie heute noch, oder wie? Willst du? Gibst du? Wenn du willst? Gibst du alles, was ich will? Ja. Kopf ausschalten, Körper anschalten. Oh, ich krieg's abgefangen bei den Bildern. In deinen Augen könnte ich mich auch verlieren, Ruben. Was? Jetzt shakest du, jetzt komm. Ja, jetzt bist du fast da. Was machst du denn da? Was soll das denn jetzt schon wieder? Digga, ich hab sein Die gespürt. Er verführt uns und nur Scherz ist aber ohne Scherz. Ich würde mir da an der Stelle von seiner Freundin auch Gedanken machen. Ja, aber sein Blick ist auch immer gleich bei jeder. Ich meine, dieses, er will dich gleich küssen, so, weißt du, was, ne? Das ist schon Fremdgehen auf Level 10 von 10. Das ist doch Fremdgehen. Ehrenmann. Er sagt es. Was fühlst du gerade? Wenn man seinen Mann, den man liebt, so sieht, dann verletzt das sehr. Das hat sie nicht verdient. Ich würde ihm gerne sagen, dass für mich jetzt so eine Grenze gekommen ist oder ich die mir selber auch gezogen habe. Weil ich einfach merke, dass es mich mehr verletzt, als ich das davor erwartet habe. Glaubst du, ihr werdet hier wirklich stärker rausgehen? Ich glaube, dass das, was hier gerade passiert, einen Riss in die Beziehung macht. Ich hoffe, dass wir das als Paar schaffen. Und ich werde für mich als Person und als seine Partnerin alles dafür geben, dass diese Risse behoben werden und wir stärker hier rausgehen. Also mir tut es richtig leid für dich. Weil man merkt, wie sehr du ihn liebst und man merkt, welche Hoffnung du hast. Ist ein Mann, der sich hier 2 Wochen nicht zusammenreißen kann, der Richtige für dich? Nein. Ja, die Frage ist gut. Ich hätte mir mehr Zurückhaltung gewünscht. Ich dachte, dass er das vielleicht so umsetzt, wie ich das mache. Aber so komisch es vielleicht für die Außenwelt klingt, bisher ist er noch mein Joshi. Er ist der Mann, mit dem ich hier reingekommen bin. Und dieser Weg ist noch nicht zu Ende. Wow. Und die Frage kann ich dir leider erst beim letzten Lagerfeuer beantworten. Ich wünsche dir auf jeden Fall, dass du für dich erkennst, was dir gut tut. Und ob er der Richtige ist und dass du
noch ordentlich reflektieren kannst, ob das eine Beziehung für die Zukunft ist oder nicht. Danke, Lula. Ja, Temptation Island ist definitiv nichts für schwache Nerven. Deswegen dürft ihr jetzt nichts mehr verpassen. Abonniert unbedingt den Kanal. Hier geht's zu all den Folgen. Ich bin sehr gespannt, was ihr dazu sagt. Besorgt euch auf jeden Fall den Stressball. Und hier gibt's weitere Videos nur für euch.